Herzlich willkommen im Restaurant Fohlenhof. Genießen Sie im Bürgerpark in Darmstadt traditionelle deutsche Küche. In unserer Gaststätte servieren wir Ihnen in gemütlichem Ambiente gutbürgerliche Gerichte aus frischen regionalen Zutaten. Bei gutem Wetter lädt unser großer Biergarten zum Verweilen ein. Unsere freundliche Bedienung stellt sich auf Ihre Wünsche ein. Mitten im Grünen gelegen ist der Fohlenhof zu jeder Jahreszeit einen Besuch wert. Gerne organisieren wir auch für Sie Veranstaltungen aller Art. Lassen Sie es sich bei uns gut gehen. Wir freuen uns auf Ihre telefonische Reservierung.